Mein Gott. Hey, nein, Mann. Wenn die kleinsten Gegner dich so erbärmlich demütigen, wie kann das Spiel überhaupt Spaß machen? Und du? Was willst du? Oh, wow. Okay. Mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet. Sad, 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 sad. Bist du aus Versehen aufs Video gekommen oder hast du tatsächlich wollen schauen? Spielt mir keine Rolle, ich habe den View, also let's go. Doch, da lass ich drin, scheißegal. So, der Tag ist gekommen, wo wir respecken tun. Thou art thou now assured of thy want to be born anew? Ja, 60 werden wir auf jeden Fall haben wegen dem Stab. Und der Rest wird dann einfach gepumpt. Mit Stärke. Ja, Kraft. Ja, mal schauen. Mal schauen. Mal schauen. Ich bin so gespannt. So gespannt, wie sich das jetzt spielt. Ja, bitte nichts. Hey. Hä, wie bin ich denn aber, wie bin ich denn überhaupt hierher gekommen? Rechts um. Nein, Mann. Mühsam. So ein Seich! Das Spiel ist so buggy! Es ist so buggy! Ich bin jetzt hier oben gestorben, Mann! Weißt du, es gibt Möglichkeiten, zum Teil hure krasse Speedruns zu machen, indem man das Spiel aufs Gröbste abused. Aber dann so Zeugs geht dann einfach nicht. Fuck. Fuck. Naja, Damage? Damage who? Ah, ja, okay. Drückt. Ja, drückt! Das ist. Hey, sorry. Sorry, aber das ist ja lächerlich! 400 irgendetwas Damage. Komm, kill mich einfach, Mann. Sorry. Ja. Wichse. Invasion. Nice. Jo. Toll, es bringt mir gar nichts, hier zu sein, Mann. Ich muss hier rauf irgendjemand. Ja, da kommt mir einfach nicht hin. Von dort aus. Offensichtlich nicht. Mann, ich hasse das Spiel wirklich. Zum Teil, ja. Ah, es ist so schwierig, einfach die Scheißwaffen auf die richtigen Steine zu finden, Mann. Es ist so dumm, Mann. Da sind sie noch super rare verteilt. Und wenn sie nicht mehr verteilt sind, dann sind sie natürlich an Orten, wo du einfach nicht hinkommst. Ey. Ich könnte so reiern. Es ist so dumm. Es ist so dumm. Gehen wir dorthin und wir gehen einfach weiter. Okay. Ich hab wirklich gedacht, ich kann dort drüber gucken. Ich hab's wirklich gedacht, aber ja. Hä? Ich hab's eigentlich eingesammelt, meine Seele, aber okay, offensichtlich nicht. So wie die es gesehen. Was da nicht der Fall? Fuck hell, Mann. Also muss man eigentlich alles quasi one-shotten. Immer noch. Ich meine, immer noch, Mann. Ist das nicht wirklich geil gewesen, aber okay. Nein. Ich will die jetzt wohl killen, Mann! Es kann doch nicht sein, dass ich das nicht schaffe! Boah, wie lange habe ich eigentlich noch Bock, das Spiel zu spielen? Mein Gott. Hey, nein, Mann. Wenn die kleinsten Gegner dich so erbärmlich demütigen, wie kann das Spiel überhaupt Spaß machen? Ja, es hat gar keinen Spaß mehr, Mann! Hä? Was? Bro! Bro! Was ist das? Das Game trollt. Das Game trollt so hart. Wir gehen jetzt einfach mal rein, wir haben sowieso nichts zu verlieren. What the fuck? What? Okay, also man kommt einfach durch in dem Fall. Gut. Achter habe ich auch noch. 8 habe ich auch. Nein, habe ich nicht. 9, meine ich. 9. Okay. Ja, okay. Hey, interessante Angriffsmuster auf jeden Fall. So, jetzt sehen wir mal ein Ding, den Talisman ändern. Mal schauen, wie viel Unterschied das der Talisman macht. Der leider Talisman nur. Talisman macht einen Riesenunterschied. Ein Riesenunterschied. Okay, dann mal so, mal schauen. Mann! Ja, der Angriff hasse ich tot. Der Angriff kannst du so nicht dodgen. Das ist so unberechenbar, wie der Angriff kommt. Bravo, wunderbar. Brütsch, wie oft ich die Taste drücke und auch nicht dodged. Ich schwöre, ich muss mir wieder angewöhnen, auf B zu dodgen. Lol. Ah, ja. Das erklärt natürlich, wieso ich jetzt vorher gerade nicht habe können, also können dodgen. Ja. Fuck, Ellie. Was? Nein. Boah. Ah, fuck! Er macht das ja fünfmal, oh mein Gott. Oh, ja Gott. Ah, so. Er macht's. Er ist so der Mensch. Not perfect, but I take it. Es kommt, Leute, es kommt, hä? Ich habe jetzt mein offiziell eigentlich so mein erster Boss mit einer Melee Zweikampf Waffe gekillt. Hoffe, ihr seid zufrieden. Ich habe wirklich meinen Spielstil angepasst. Weil ganz viele rumgemotzt haben, aber ich habe auch Bock drauf gehabt, ehrlich gesagt. Also, ja. Darum, ja, bin ich auch sehr, sehr, sehr glücklich, dass ich es mir jetzt gewagt habe und dass es tatsächlich einigermaßen geht. Kein Plan, wie lange ich heute spiele. Einfach schon nur, weil ich noch verabredet bin. Und ja. Oh, da wird mich so bums im Fall. Warte, ich gar kein Boss. Hey, ja voll schwören können, dass es ein Boss ist. Okay. Gut, dann ist gleich keiner gesehen, ja. Ja. Kein Schlag getroffen. Okay. Das hat der Angriff schon zweimal gemacht. Das hat dreimal gemacht. Und das dodgt jedes Mal. Ja. Okay. Wow! Ja, ey, sicher nicht. Okay. Wir sind gerade an einem heftigen Ort. Und ja. Ich fange gerade an aufnehmen. Und eigentlich habe ich nur ein bisschen, weil es gibt jeden Kunden, den ich schon mal erkundet habe. Und ja, bin jetzt hier gelandet. Und ja, ich denke, jetzt muss ich es halt aufnehmen. Weil wir sind, ja. Der Ort ist sehr speziell. Ich habe das in einem Video gesehen, wie man hierher kommt. Und ja, ich glaube, das findest du nur mal raus. Wirklich findest du nur mal raus, wenn du das Video gesehen hast. Auf das wirst du nie kommen. Und ja. Aha. Ah ja, by the way, ja genau. Bin ich auf Melee, das haben sie ja gesehen, stimmt. Blöd scheiß Dreckvieh. Und du, was willst du? Oh, wow. Okay. Mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet. Sad, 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 sad. Oh, nein. Ich habe keine Ahnung, ob wir eben spawnen. Das ist ein bisschen Ding. Keine Ahnung. Und sonst, ja. Okay. Wir sind nicht mehr in da gespawnt. Ja. Nicht so schlimm. Alles easy. Feine Lava. Okay, dann wissen wir ja schon, wo ich laufe. In deine Face. Müssen wir die fighten? Weiß ich nicht. Nein, müssen wir nicht. Okay. Ja, das ist schneller. Ah, das ist viel schneller. So, jetzt dürfen wir aber nicht fehlen. Genau. Easy, kein Problem. Trinken wir einfach schnell. Gehen als Grace. Laufen der Hex vorbei. Jetzt haben wir Grace, jetzt kommen wir einfach Spam. Okay, geht nicht. Okay. Aber jetzt geht's. Interessant. Interessantes Ding. So, und jetzt zahlen wir es der Bitch doch richtig heim. Knie nieder vor deinem Lord. Easy. Und von hier geht's dann dort hinten weiter, oder was? Oder haben wir hier eine unsichtbare Wand? Ja, gehört, dass unsichtbare Wand sich mit der Rolle lässt aufdecken. Aber ja. Ob ich durch jede Wand abrollen will, habe ich jetzt eigentlich auch keine Idee. Also komm, wir resten nochmal. Die Hinge interessieren mich ja nicht mehr. Okay. Okay. Und jetzt sollte ich wieder zurück. Perfekt. Was ist mit euch? Könnt ihr etwas? Könnt ihr etwas? Explodiert ihr denen? Nein, nichts. Okay, warte schnell, warte schnell. Okay, ich kann noch nicht reisen, perfekt. Ich will das Item mit denen. Kann ich jetzt reisen? Perfekt. Okay. Safe. Wir können das easy. Für das bin ich hingejumpt, Brütsch. Okay, da hinten können wir auch noch mit jumpen. Ich sage euch, mit Controller das zu machen ist so viel geiler. Okay. Und dir. Will ich das ernsthaft zurückmachen? Ich will euch killen einfach. Okay. Der Ring, den ich angezogen habe, ist so geil. Warum quasi gedämmt. Oh! Easy, Alter, was mache ich hier? Heftig. Boah, fuck, ich bin nur erschrocken, Bro. Oh, heftig, Alter. Boss. Ohne Grace. Ja, so schnell. Schaffe ich das so schnell? Logisch, was ist die unten? Okay. Wird's auch dunkler, wenn ich das wegmache? Nö. Okay, aber irgendwie gibt's keinen anderen Weg, ha? Bis jetzt. One-Way-Ticket. Okay. Dann nimmt mich ja Wunder, was mich da erwartet. Also eben, ich weiss, heftiger Cut, mühsam für euch beide, aber ja, tut mir auch leid. Ich wollt mich wirklich bedanken bei euch, denn im letzten Video, ja, also ich habe Drei Views und zwei Likes. Und das ist einfach wirklich eine heftige Like-Rate. Und das macht mir wirklich sehr Freude, dass wirklich die Leute, die es schauen, dass es denen auch wirklich gefällt. Oder selbst wenn es euch nicht gefällt, die werden mich gleich supporten und das gibt mir halt gleich ein bisschen Aufwind und auch die Motivation, das halt auch wirklich auch weiterzumachen allgemein. Was jetzt auch nicht immer selbstverständlich ist, dass man die Motivation hat. Dann eben Kommentare habe ich keine, kann ich auf keine eingehen. Aber wir könnten noch etwas kleines Mini-Thema haben, und zwar das Thema TikTok. Und zwar ist die Frage gekommen, also jetzt einfach privat, wieso oder warum das keine TikToks mehr kommen. Wird einmal keine mehr vorgeschlagen und ja, der Grund ist, ich lade momentan, oder ja, habe eigentlich aufgehört aufzuladen, auch wenn ich eigentlich noch Videos hätte. Das Problem ist, die letzten beiden sind beide gestrikt worden von TikTok wegen der Musik drinnen. Ja, ist einfach Elden Ring Musik und kein Schwanz hat das Problem mit dem eigentlich. Einfach nur mit dem TikTok-Bot. Der strikt das einfach instant weg und du kannst auch nichts machen gegen das. Und ja, dann muss man sagen, weißt, ich bin der Content Creator und ich versuche quasi, die Leute zu unterhalten auf dieser Plattform. Aber wenn die Plattform selber das nicht will, dass ich das mache, Gopfdammi PC, chill mal, dann ja, tut es mir wirklich leid, ich wollte es machen, aber die Plattform blame TikTok, dass ich mit dem aufgehört habe, weil ja, ich mache mir da wirklich den Aufwand für die Plattform und es extra speziell schneiden und darstellen und dann kommt einfach ein fetter Mittelfinger von TikTok in meine Fresse und auf das habe ich eigentlich gar keinen Bock. Und ja, ich finde jetzt die App auch nicht das Beste, was man so auf dem Markt hat, und persönlich gesehen, ja, habe ich mir jetzt eigentlich auch angefangen weigern, das TikTok überhaupt zu brauchen. Ja, aus diversen, gibt genug Gründen, wieso, dass man TikTok sollte auf die Seite schmeißen. Ja, das war's soweit. Wie gesagt, großes Merci an euch alle, die das schauen, oder euch beiden, die das schauen. Ja, freut mich sehr und bleibt weiter am Ball und freut euch auf weitere Videos, die werden kommen. Und ja, ich rede jetzt einfach noch ein paar Minuten weiter. Ist doch egal, ist ja mein Video, ich kann ja machen, was ich will. Und zwar der letzte Teil vom Video, eben, wenn du gut zugeschaut hast, siehst du, dass in den letzten 3 Minuten kein einziger Cut drin war. Das ist so ein bisschen jetzt mal meine Experimentphase in dem Sinn, um jetzt wirklich zu überlegen, ob es in Zukunft, nicht das nächste, aber vielleicht das übernächste Video tatsächlich ein Video gibt, wo kein einziger Cut oder ja, sagen wir mal, keine grossen Cuts drin sind. Und ja, ich stelle mir das sehr interessant vor, aber muss auch von mir dann ein bisschen anders kommentiert werden, das Ganze. Also ich kann da nicht einfach dann wirklich 5 Minuten lang einfach nur im Bildschirm starren und einfach nichts sagen oder so. Das finde ich ein bisschen uninteressant, sagen wir es so. Und ja, kannst du mir sonst sagen, was davon halt ist. Am liebsten natürlich hier unten im Video. Ja, da kann ich nämlich drauf eingehen im nächsten Video. Und ja, so, aber sonst, ja. Sonst sagst du mir so einfach durch die Woche durch, oder? Oder kein Problem. Also, ja, schönen Morgen, Mittag oder auch Obe. Genießt die Sonntag, falls es Sonntag ist. Und sonst, ja, genießt den Rest. Habe einen schönen. Merci vielmals.